Herr von Ribbeck auf Ribbeck im Havelland Ein Birnbaum in seinem Garten stand Und kam die goldene Herbsteszeit Und die Birnen leuchteten weit und breit Da stopfte, wenn's Mittag vom Turme scholl Der von Ribbeck sich beide Taschen voll Und kam in Pantinen ein Junge daher So rief er, Junge, wisst ne Bär? Und kam ein Mädel, so rief er So ging es viel Jahre, bis Lobesam Der von Ribbeck auf Ribbeck zu sterben kam Er fühlte sein Ende Es war Herbsteszeit Wieder lachten die Birnen weit und breit Da sagte von Ribbeck Ich scheide nun ab Legt mir eine Birne mit ins Grab Und drei Tage drauf aus dem Doppeldachhaus Trugen von Ribbeck sie hinaus Alle Bauern und Büdner mit Feiergesicht Sangen Jesus meine Zuversicht Und die Kinder klagten das Herze schwer He's dort nu Wer gift uns nu ne Bär? So klagten die Kinder Das war nicht recht Ach, sie kannten den alten Ribbeck schlecht Der Neue freilich, der knausert und spart Hält Park und Birnbaum, Strenge verwahrt Aber der Alte, vorahnend schon Und voll Misstrauen gegen den eigenen Sohn Der wusste genau, was damals er tat Als um eine Birne ins Grab Er bat Und im dritten Jahr Aus dem stillen Haus Ein Birnbaumsprössling Sprost heraus Und die Jahre gehen wohl auf und ab Längst wölkt sich ein Birnbaum Über dem Grab Und in der goldenen Herbsteszeit Leuchtet's wieder Weit und breit Und kommt ein Jung übern Kirchhof her So flüstert's im Baume Wie ist denn ne Bär? Und kommt ein Mädel So flüstert's Le Dörn Komm an rüber Ich geff dir ne Birn So spendet Segen noch immer die Hand Bis von Ribbeck auf Ribbeck Im Haveland